Ein gesunder und erholsamer Schlaf ist Regeneration und Energiequelle für den Menschen. Der Schnarchstopper SL70 von Beurer hilft Ihnen und Ihrem Partner beim Einschlafen, Durchschlafen und einen aktiven Start in den Tag. Hier einige Tipps zum Gebrauch des Schnarchstoppers SL70. Vor dem erstmaligen Betrieb laden Sie das Gerät für mindestens 3 Stunden auf. Laden Sie anschließend die kostenlose Beurer Sleep Quiet App aus dem App Store oder bei Google Play herunter. Verbinden Sie nun den Schnarchstopper mit der App. Halten Sie hierfür die Ein-Aus-Taste am Schnarchstopper für 3 Sekunden gedrückt, bis die Betriebsleuchte zu leuchten beginnt. Für eine optimale Passform wählen Sie die passende Ohrstöpselgröße. Legen Sie den Schnarchstopper am Ohr an. Drehen Sie den Ohrstöpsel so, dass die Öffnung in Richtung des Gehörgangs zeigt. Sie können sich nun wie gewohnt schlafen legen. Aktivieren Sie Bluetooth auf Ihrem Smartphone, um die aufgezeichneten Daten an die Beurer Sleep Quiet App zu übertragen. Drücken Sie die Ein-Aus-Taste am Gerät für 3 Sekunden, um es nach dem Aufstehen auszuschalten. Eine kurze Vibration bestätigt, dass der Schnarchstopper erfolgreich ausgeschaltet wurde. Beachten Sie Gebrauchsanweisungen und Sicherheitshinweise. Unser gesunder Schlaf ist wichtiger denn je. Besser einschlafen, besser durchschlafen und besser in den neuen Tag starten. Mit dem Schnarchstopper SL70 von Beurer.